Ne, ihr recordt es nicht schon wieder Danke Ihr habt bestimmt scheiße viele Aufrufe, wenn es genauso nutzt Ja, keine Mutter, wenn du sie die ganze Zeit hier sagst Ah, schweiße Es passiert mich auf Ja Spetzer, scheiße nochmal, verheil dich Und wie soll ich denn auf? Kommst du jetzt Spetzer Ja, verheil dich, bin schon bei der Hälfte, Mann Ich lege mich an der Selbststelle wie immer Hab ich doch Er hat doch scheiße gesagt Wo sind meine Äste, wo sind meine Äste? Ah, sind wir da Gehört Nö, ich baue hier schon Ach, die ist schon fertig Ach, die ist schon fertig Ach, die ist schon fertig Naja Eigentlich müssten wir noch ein paar Vogelhäuser hier hinbauen irgendwo, oder? Die locken bestimmt Vögel an Kann ich mir vorstellen, dass das gut wirkt Wie viel Zeichen bauen? Ohne Witz, Deine Ideen sind so gut, wie ich setze mal das Altersheim direkt neben der Friedhof, aber es ist etwa soweit Ja, ja Aber dann bitte keine Asche-Beerdigung, weil da ist doch Unwege dabei Geniert sich nicht vom Weg her Ich hab grad ne Leiche gefunden Ist trotzdem teuer, Spätzle Die Option, werf's einfach in den Acker, gibt's nicht, oder? Was ist das so? Oh, da hab ich den Fluss damit Äh, warte mal Jetzt ist hier ernsthaft in einer Falle ein Baum gewachsen? Äh Was ist das? Was ist für'n Baum wo gefallen? Ja, hier direkt So, der Baum gewachsen Ja, ja Ja, lass den stehen, ist doch schön für'n Baumhaus Ja, hier sind neuerdings noch ein Haufen Bäume wieder drin, ist ja geil Ja, alle noch nicht rausgedacht Ah, da hätten das auch noch einer Ja, ist denn irgendwelche, oder? Ich weiß nicht, wovon du sprichst Ne, ich brauch auch noch vier Stück Was für ein Wald, wäre die richtige Frage Danke, haha Ja Machen wir schon die Dinger-Häuser fertig Da Da hämmert irgendwo, irgendwo was grad Ah, scheiße! Ich bin tot, an derselben Stelle wie immer So zu kratzen Was machst du denn da? Holz runterwerfen und alles für ne Treppe vorbereiten Holz runterwerfen und alles für ne Treppe vorbereiten Ich will ja nicht runtergehen, sondern diesmal wollte ich nur ne Treppe platzieren So, wo war jetzt das Geräusch, Mo? Lass einfach schlafen Lass einfach schlafen Lass einfach schlafen und wir sind jetzt auf, wenn ich ein bisschen schlafen Und das ist das Geräusch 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 Oh, aber es ist das Geräusch Untertitelung des ZDF, 2020